Wir haben Patienten, die wegen Muskelverspannungen zu uns kommen, also wegen Bruxismus im Sinne von sie mit den Zähnen pressen oder mit den Zähnen knirschen. Bekanntlich gibt es valide Therapieformen, wie zum Beispiel Physiotherapie, Knirschen. Wir haben aber zwei andere Behandlungsmethoden, die sind innovativ. Die erste ist Radiofrequenzbehandlung, das heisst, man tut Wärme in den Muskel applizieren und durch die Wärme führt das Ganze zu einer Schmerzlinderung. Und die zweite Option ist mit Botulinumtoxin. Klassisch, was wir kennen, ist Botox. Und mit dem Botox kann man den Muskel infiltrieren und das führt zu einer medikamentösen Entspannung des Muskels, die eine Wirkungszeit hat von 3 bis 6 Monaten. Entsprechend kann der Patient dann nicht mehr die gleiche Kraft aufbringen und das ist im Prinzip das Ziel, das wir suchen. Das heisst, das führt wiederum zu einer Linderung.